Hallo, herzlich willkommen, liebe Büchi Community. Ich begrüße euch recht herzlich zu einer neuen Episode von der Büchi Show. Zum Anfang möchte ich anfangen mit einem TikTok-Video. What? Ich weiß nicht, ob der Hype immer noch anhaltet, aber das ist mein TikTok-Video, mein ja, Favoriten-TikTok-Video zum Anfang. Kann ich mir schnell die Banane ausleihen, bitte? Ich will nur schnell schauen. Oh, komm mit, oh, komm mit. Gib jetzt die Banane her, da, verdammt nochmal. Jawohl, das wär's schon gewesen, das TikTok-Video von meiner Favoriten von dieser Episode. Ich weiss nicht, ob ihr es noch wisst, aber ich habe mal angefangen, mit der Blue Hammer Band Videoclips zu drehen. Das ist zum Beispiel ein Videoclip, der bei der Blue Hammer Band online gekommen ist. Bitte schön. Lasst die Bilder noch ein bisschen auf euch wirken. I got a black cat bone. I got a mojo too. I got John the Conqueror. I'm gonna mess with you. I'm gonna make you girls lead me by my hand. The world will know the hoochie coochie man, but you know I'm here. Everybody knows I'm Natürlich, nach dem ersten Streich folgt bekanntlich der zweite Streich. Und das mal, Regie, ihr wisst, was ihr zu tun habt. Regie, bitte! Tipptopp. Also, das wäre der zweite Streich. Danke. Danke an die Regie, meine ich. Danke. Und das wäre der zweite Streich. Ja, Don't Let Me Down ist das Thema. Und wir hören mal rein. Wir müssen die Lautstärke von dem Clip ein bisschen Let me down. Don't let me down. Wunderschön, wunderschön. Don't Let Me Down. Und ich würde sagen, damit wir ein bisschen mehr von dem Lied haben, würde ich sagen, in der Videobeschreibung findet ihr den Link zu dem Videoclip. Okay. Ja, und damit es zu einem schönen Abschluss kommt, würde ich sagen, wir zeigen nochmal ein TikTok-Video. Und zwar das. Just go to sleep. Just go to sleep. Frère Jacques, Frère Jacques, voulez-vous, ça m'est la Medina. Das wäre jetzt auch wieder gewesen von dieser der Büchi Show, von dieser Episode. Weiter geht's im nächsten Video in einer Woche oder einfach ein bisschen später. Einfach so. Meinst du, es war leise gewesen? Im Fall vom Ton her, ich weiß nicht, leislich, ich weiss, ich rede jetzt hier in ein Knopfmikrofon, aber wisst ihr was? Es gibt, weißt du was? Ich bin sehr Auf jeden Fall. Auf jeden Fall, im Hintergrund hört ihr Background, meine Supporterin im Hintergrund. Filmt ein bisschen für euch, das sieht so aus. Da, und ich würde sagen, jetzt machen wir aber offiziell mal einen Cut. He? Sicher, Und ich würde sagen, ciao Auf zusammen, jeden Fall. Bis zum nächsten Mal. Auf jeden Fall. Wollte ich kurz mal etwas sagen, wenn wir schon beim Thema Hintergrund und so, Background sind, genau. Knopfmikrofon kommt so, wie ich mitbekomme, bei euch gut an. Weil es tönt so, wenn jetzt die Kamera, Moment schnell, Regie, können kurz, genau, so tönt es halt, wenn die Videokamera, wo ich am Filmen bin, das ist der Ton von dieser Kamera, wo ihr mich jetzt hier seht. Ich würde sagen, wir schalten wieder zurück aufs Knopfmikrofon. Also ich bin total Fan von dem Knopfmikrofon. Wie seht ihr es? Schreibt mir mal in den Kommentar einen Kommentar. Und ich würde sagen, jetzt machen wir aber offiziell mal einen Cut. He? Und ich würde sagen, ciao zusammen, bis zum nächsten Mal. In Said she really done me. Oh, she done me. She done me good. I guess nobody ever really.